Lektion 219 Ich bin kein Körper. Ich bin frei. Denn ich bin nach wie vor, wie Gott mich schuf. Denn ich bin kein Körper. Ich bin frei. Ich bin Gottes Sohn. Sei still, mein Geist, und denke eine Weile darüber nach. Und kehre dann zur Erde wieder, ohne Verwirrung darüber, was mein Vater ewiglich als seinen Sohn liebt. Ich bin kein Körper. Ich bin frei. Denn ich bin nach wie vor, wie Gott mich schuf. Vielen Dank. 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 Kein Körper. Ich bin frei. Denn ich bin nach wie vor, wie Gott mich schuf. Ich bin kein Körper. Ich bin frei. Ich bin Gottes Sohn. Sei still, mein Geist. Und denke, mein Vater, mein Vater, mein Vater, mein Vater, mein Vater ewiglich als seinen Sohn liebt. Ich bin kein Körper. Ich bin kein Körper. Don bonus, meinете, mein Vater, mein Vater editorial, mein Vater, mein Vater, mein Vater. Denn ich bin nach wie vor wie Gott mich schuf. Vielen Dank. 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 Mischoff. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank.